Musik Hallo und herzlich willkommen zurück zu Assassin's Creed Schreiner Freiheit Hier müssen wir ein paar Leute herrücken, mit 20 Stück muss ich rekrutieren Gut, dafür muss ich erstmal ein bisschen blöd zu machen So Ja, blöd, da ist noch einer, dem holen wir uns jetzt, hier sind 40 Leute Da gehen wir jetzt hin, damit die nächste Quest frei ist Damit wir ein bisschen was machen können Eine Plantage wieder Wir rennen aber durch, bringen aber alles um, das geht am schnellsten So Oh, haben wir schönes Wetter hier in der Karibik, also ich finde es super Einmalig, superschön So Na ja Ach, der Schwieresweise Kackvögel Hey, über den Spastis Selber schuld, was hat die auch so hässlich Wolltest du Ärger haben Alter Hier bin ich, nein hier Alter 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 Kriegst du dieses Jahr nicht mehr Fieser Fettsack Willst du spielen? Pissbacke, ey Was für ein Wichser So eine scheiß Axt Das ist wie ein heutigen Leben, wenn du ein großes Auto hast Sag ich nur, kleiner Penis Nee Bleibst du mal stehen, du Penner So Ach, schon wieder eine scheiß Aktion Wir wollten ja Wir machen jetzt da alles platt Wir wollten das ja so machen Dann machen wir es jetzt auch Weil dann eigentlich 40 Leute auf einmal kriegen Und desto mehr wir befreien, desto mehr Ich kann da nicht einmal vorüber gehen Das geht nicht Was ist du denn? Oula, nervt mich nicht mit eurem Scheiß Stirb einfach Ihr habt es eh verdient Und wer ist schuld? Was wollt ihr denn, ey? Da laufen schöne Franzosen Soll ich auch mal schießen? Was willst du denn, du Affe? Wichser, ey Soll ich dir mal was Lustiges zeigen? Ich hab was ganz Tolles hier im Petto Der hat das ja immer ruckklettert, du Penner Bist ein ganz toller Franzose hier Geh nach Hause zu Mama Penner Wichser Knallt der auf mich, ey, weißt Echt Dämlicher Drecksack Hi Leute Ciao Ihr wurdet mir von Gott geschickt Hilf du nun auch deinen Brüdern und Schwestern Genau Hopp Ach, so muss ich das Auge hier hin Ich kann das nicht stehen lassen Ich muss einen Unterschlupf finden Ne buch bli Ne buch bli Ne buch bli Ne buch bli Was ist Ach, komm, ey Ihr nervt Ihr ist gewaltig Hier, so Was ist du denn? Hier Fress das, du Wichser Wo bring ich eigentlich die Verletzten hin? Die werden mich umbringen Keine Ahnung Oh, fuck Sorry, mein Freund Vollidiot Oh, jetzt wird es aber richtig heftig hier Will ich noch einander mit mir spielen? Oder jetzt werde ich mich scheiße labern Was ist du denn? Na klar, schon an Anfänger Keine Angst, Mäuschen Ich tue denen nichts Aber den Schwuchteln da vorne Den tue ich was Hi So Damit haben wir alle Arschgeigen tot Was die wirklich denken Bleiben wir mal nach, gemütlich Kommt ruhig näher Was willst du denn? Hier, hier bin ich Guck, guck Wenn noch einer spielen Oder Sei ich schon tot genug Was für Verfolgungs Da haben wir schon mal nach Brauchen wir eh So Bisschen Stunk machen wir jetzt auch Wo ist denn der nächste Busch? Zack, die Busch Muss auch was treffen können, oder? Oh Wir helfen den Leuten natürlich auch Ach, was war das hier? Kommt her, kommt her Oh, alle platt Ist egal Wir sollen schon sehen Dass man sich nichts Gefällen lässt hier Oh, bist ein ganz toller Hecht Was weiß ich denn, wie hauen, du Trottel Oh Eine minderwertige Rasse Tötet alle Weißen hier Wie kann das so sein? Wie können wir sowas wagen? Wie könnt ihr das wagen, Menschen zu vers- Ach, das ist doch echt tot Schlag Hier, du Wix Na Ach, ihr findet euch witzig, ja? Was war das anstatt Sklavens verkaufen Menschenhandels betreiben Sollt ihr vielleicht was anderes machen Wie zum Beispiel Arbeiten Ihr kleinen, widerlichen Drecksäcke So Jetzt hat da ein Loch im Kopf Der Wichser Echt So Geht's denn zu den Sklaven? Huch Ist auch ein ganzes Stück Verdammt Ähm Sorry, dass ich gestört hab Ich bin ein bisschen falsch Äh Gab sich auch ein paar Sklaven hier Nö Was soll's Hupsi Da hab ich ja so viele Menschen getötet Für nichts Naja Die haben's verdient Weg Selber schuld Ende aus Hoi Spackos Was für Spackos Jetzt sind's tot Spackos Stirb doch einfach Ist einfacher für dich Penner Hallo Ich hab doch die Pfeile ausgewählt Ach, ich hab keine mehr Ist das auch so ein Wichser? Nö Du bist ein Alkoholisierter Vollidiot So Wir fackeln hier nicht lang Ei Äh, ich steh hier Ach, du kannst mich treffen, wenn du einschießt Das ist natürlich cool Hast das Ding von Winnetou geklaut, ja? Ich hab dich Ange Schöne Oh Ich hab dich Ich habe dich Ah, ah, mich kannst du denn gar nicht sehen. Fällt sich komisch, ja? Was kannst du mit deiner Waffe machen? Kannst du die sonst wieder stecken. Fällt mir ein. Hör mal auf da! Oh mein Dick ist zu viel gefressen, hm? Was bist du denn, du Penner? Sooo, Haufen toter Leute. Dann suchen wir jetzt mal den Schlüsseltrigger. Wo ist der auf der Schanke gezeigt? Natürlich nicht, schade. Ah, da vorne irgendwo. Wir fackeln auch nicht lang, wir töten hier einfach. Die machen es ja auch, was die wollen. Die machen ja auch, was die wollen, ne? Selber schuld. Hallo, kannst du den mal töten, oder was? Hey, guck mal, hier bin ich. Penner. Hey, guck mal, hier bin ich. Penner. Ich glaub, du bist tot. Ne, ist da. War ein bisschen auffällig, glaub ich, ne? Was wollt ihr denn? Ah, ich weiß sogar, wer der Schlüsseltrigger ist. Haha. Da. Mach was was. Schlagen ist verboten. Was wollt ihr denn? Hallo, kannst du das mal lassen, du kleines, dreckiges Arschloch? So, selber schuld. So, du bist der Nächste, der stirbt. Och, komm. Siehst du, jetzt bist du der Erste, der stirbt. So, Nächster, komm. Sklaventreiber gehören nur... Ach, die gehören... Äh! So. Dann wollen wir mal alles aufmachen. Komm, rein, zwei mit dir. Schade. Dachte, der brennt ein bisschen. Bleibt hier, ich sehe nach, was uns erwartet. Ja, hier ist einer. Bist du blind, oder was? Pisskopf. Es ist sicher. Es ist sicher. Der Jeep nix sicherer ist, du. So. Seid vorsichtig. Irgendwer wird sicher bei etwas bemerkt. Yes. Gefällbar. So macht man das. Nur brutale Gewalt. So, und wir machen jetzt wieder ein Bäuschen. Sag ich bis zum nächsten Mal. Tschau.